Guten Tag. Was fehlt Ihnen? روژ باش. تذکرێکە وێ چییە؟ Ich habe Kopfschmerzen und Fieber. سەری من دەیشە و ئەستایمە. Seit wann haben Sie diese Symptome? دیکەنگی رەهون وان نیشانان هەنە. Seit 2 Tagen. ji 2 rojan ve. Haben Sie auch Husten? ماهان کۆخێکی دەکەن؟ Ja, ein bisschen. erê hinekî. Lassen Sie mich Ihre Temperatur messen. دەهێلن ئەس گەرماهیە وە ببیبین. Sie haben leichtes Fieber. گەرماهیە واز دەکە. Ist das schlimm, Frau Doktor? Ma ev xerab e, Doktor Hanım. Nein, das ist nur eine Erkältung. نا ئەv tenê sermayece. Ich verschreibe Ihnen Medikamente. هەزەی دەرمان ji we re binivîsim. Trinken Sie viel Wasser und ruhen Sie sich aus. gelek av vexwin û bihewin. Vielen Dank, Frau Doktor. Gelek spas, Doktor Hanım. Gute Besserung. Auf Wiedersehen. زوو باش bin. bi xatirê we. Auf Wiedersehen. Bi xatirê te.